Oh, Schaltgabel fällt schon mal raus. Oh, das läuft echt hart. Jo, das haben wir kaputt gemacht. Oh. Hey Leute, hi zusammen und herzlich willkommen zum heutigen Video. Eigentlich ein echt trauriges Thema, und zwar sieht es so aus, als hätte ich mir mein Quad oder das Getriebe geschrottet, und das müssen wir reparieren. Problem ist nämlich folgendes: Ihr kennt das vom letzten Video schon, da hatte ich ja Jaulgeräusche aus dem Getriebe. Oder aus der Vario. Die habe ich behoben, indem ich das Kugellager neu gemacht habe. War erstmal gut, aber dann nach circa 20-30 Kilometer Fahrt ist es richtig schlimm geworden. So ein richtiges Kratzen und Schaben. Und woran liegt es? Ich habe das Quad gekriegt und da war die Kette total locker und lose. Habe ich gesagt, ne, die muss gespannt werden. Ich habe geguckt, wie die gespannt wird. Jo, alles klar, fertig gemacht. Ich bin aber so dumm, was ich nicht beachtet habe: Ich habe mich nicht draufgesetzt. Ich habe kein Gewicht drauf gemacht und nicht geguckt, wie ist die Kettenspannung, wenn man da drauf sitzt. Ja, logisch, weil das hier so ein Offroad-Teil ist es so, wenn man sich draufsetzt, das spannt die nochmal. Oh, Leute, also, das ist die aktuelle Spannung. So, und wenn ich jetzt nur ein bisschen runterziehe, ist die schon stramm. Und wenn ich mich aber draufsetze, dann ist die komplett richtig stramm. Und wenn ich dann noch Gas gebe, dann geht er natürlich hinten runter und dann wird die richtig gezogen. Und was passiert dann? Der zieht dann eine Welle und macht irgendwas kaputt. Und das scheint passiert zu sein. Ich habe die Kette heute nochmal nachgespannt, also gelöst, damit die so ist, so wie die sein soll. Ja, und jetzt hat es angefangen, richtig heftige, übelste Geräusche aus dem Getriebe. Richtiges Schaben, Kratzen. Ich dachte erstmal, irgendwas Vario ist kaputt oder so. Nein, es kommt tatsächlich aus dem Getriebe. Ja, und was machen wir heute? Heute machen wir das Getriebe offen, holen die Welle raus, gucken uns die Kugellager an und kaufen uns neue Kugellager und bauen die ein. Und dafür fangen wir einmal an der Vario an, denn wir müssen die Getriebeeingangswelle erstmal frei bekommen, lösen, und rausholen kann man die leider nur, wenn man das Getriebe dann hier auf der rechten Seite aufmacht und ich glaube, alle Zahnräder rausholt. Ich weiß nicht, müssen wir uns anschauen. Ich gucke erstmal, dass ich den Keilriemen hier so ein bisschen runter kriege. Dafür nehme ich den einfach, drücke die Kupplung zusammen und drücke den Riemen gleichzeitig runter, damit wir hier so ein bisschen, damit er sich löst. So, und dann können wir die Kupplung mal runternehmen. Und die Kupplung selbst, also ihr hört es schon, ne, so richtig malendes Geräusch. Also es kommt von hier, aus der Eingangswelle oder aus dem Kugellager. So, und jetzt können wir uns das mal runternehmen. Anfangs dachte ich, das hier wäre okay, weil er ja hier kein Kugellager hat zum Führen. Es scheint aber nicht so, also so wie es aussieht, darf er das nicht haben. Und ihr seht, hier haben wir für das Kugellager den Platz. Hier sind noch weitere Kugellager, 2 Stück, 2 Wellen. Und ja, um die Welle rauszubekommen, müssen wir wahrscheinlich das komplette Getriebe zerlegen. Und dieses Spiel, so wie es aussieht, man merkt auch, wie das hier am Schaben und am Kratzen ist. Wie gesagt, ich dachte anfangs, das ist in Ordnung. Ne, Leute, ist es auf keinen Fall. So, ich lasse gerade das Öl ab und muss euch sagen, hier an der Ölablassschraube selber sind wieder neue Späne. Und ganz ehrlich, also dafür, dass ich das spanlos eingefüllt habe vor circa 50 Kilometern, ist das doch schon ganz schön viel, oder? Was würdet ihr sagen? Also ich denke, das ist viel. So, hat aufgehört zu tropfen, oder beziehungsweise tropft nur noch. Schraube reinigen, wieder rein, und jetzt machen wir die ganzen Deckel offen.
So Leute, Deckel habe ich abbekommen. Dieses Kugellager fühlt sich gut an. Fühlt sich gut an. Das rollt. Das rollt auch, aber ich sehe da irgendwas. Das müssen wir uns anschauen. Da scheint irgendwas drin zu sein. Und mal schauen, ob das ein Span ist oder ein Stück von einer Dichtung oder so etwas. Ah. Ja. Okay, Getriebedeckel ist ab. Das haben wir schon mal geschafft. Ne? Dafür musste der Bremshebel so ein bisschen gelöst werden, rausgezogen werden. Am besten ist, wenn ihr den Bremshebel vielleicht komplett aushakt hier oder so, aber geht auch so. Und jetzt müssen wir schauen, dass wir die Wellen daraus bekommen. Also ich vermute das Problem ganz einfach hier hinten. Um die rauszubekommen, dann muss das ganze andere Zeug raus. Ja, die geht nicht raus, also wir müssen die hier rausholen. Schaltgabel fällt schon mal raus, toll. So, das ist die Schaltgabel. Und hier haben wir die Schaltkulisse. Warte, ich zeige euch das gerade mal. Die nächste Schaltgabel fällt raus. Also das ist hier, das gleitet hier so drin. Und hier schalten wir einfach die Gänge rein und raus. Was ganz wichtig ist, Leute, also mir ist da gerade auch was runtergefallen. Warte, das zeige ich euch. Das ist nämlich hier. Das ist eine Kugel. Wo kommt die hin? Diese Kugel ist rausgefallen. Die hätte man vorher abmachen müssen. Also die hätte man vorher rausholen müssen. Und zwar kommt die hier unten hin. Das ist so eine Schraube mit einer Feder. Und das ist einfach, um die Schaltung zu vereinfachen oder beziehungsweise damit wir dieses Klacken beim Schalten reinbekommen. Ne? Also nicht vergessen, Leute, das hier, die Schraube, die muss gleich rausgedreht werden und wird reingedreht, wenn die Schaltung eingesetzt ist. So, jetzt machen wir einmal die Getriebewelle raus hier. So, das ist hier einfach eine, ja, was weiß ich, keine Ausgangswelle oder wie auch immer. Auch hier schauen wir uns das gerade einmal an. Ich sehe hier keinen speziellen Verschleiß. Genauso schauen wir uns das hier einmal auf dieser Getriebewelle an. Das ist die Hauptwelle. Und hier werden die Gänge geschaltet. Schaut mal. So, hier, zack, hier kommen die Gänge rein. So, und hier haben wir den Rückwärtsgang. So, der kommt hier rein. Auch hier schauen wir mal auf die Zahnräder und ich sehe kein Verschleiß. Man kann hier auf den Zahnrädern sowas erkennen, sowas wie so ein Kreuzschliff. Und der ist voll erkennbar. Heißt also in Ordnung. So, das nächste, wo ich denke, wo das Problem ist, ist das hier. Hört ihr das? Also ich glaube, wir haben hier das Problem und diese Welle, die möchte ich einmal rausholen. Die kommt hier nicht so einfach raus. Wir haben hier zwei Schrauben, 1, 2, das ist ein 10er Kopf. Die mache ich raus und dann gucken wir mal, ob wir da rauskriegen. Oder ich mache mit einem Gummihammer, haue ich von der anderen Seite mal drauf und schaue, ob die rauskommt. Bevor wir hier aber irgendwas raushauen oder kloppen, Kugellager-Check. Also ich muss sagen, dieses Kugellager fühlt sich für mich, also vom Gefühl her, läuft das ein bisschen rau. Dieses auch. Ich weiß nicht, ob das richtig ist. Ich werde mal gucken, dass ich die Teilenummern bekomme und vielleicht auch ersetze, diese Kugellager. Oh. Das läuft echt hart. Wenn ich jetzt die Welle hier auf die anderen drauf mache. Warte mal, wo geht das hier drauf? Ja, ist natürlich problematisch, weil dieses hier mitläuft. Ich hole den erstmal raus und dann prüfen wir die Kugellager mit der Welle, wenn ich alles rausgeholt habe.
Oh, da haben wir die Welle. Und dieses Kugellager ist Schrott. Hört euch das an. Ja, das haben wir kaputt gemacht. Es ist die Getriebeeingangswelle. Und die hat hier auch, wenn man genau hinschaut, kann man ganz genau sehen, wie hier überall alles gefressen ist. Wir haben hier einen Sägering. Oh Leute, ich sehe was. Schaut mal, sogar der Sägering ist hier gebrochen. Ist ja ein Ding, oder? Habt ihr sowas schon mal gehabt, dass ein Sägering gebrochen ist? Das Problem ist, ich habe kein Sägeringstück im Getriebe gefunden. Na, was ist das denn? Das hat sich mit Sicherheit irgendwo hier drin verheddert. Ja, und jetzt macht es Geräusche. Ja, also das haben wir schon mal raus. Problematisch sehe ich natürlich auch, dass wir hier ich weiß, was hier passiert ist. Oh Leute, schaut euch das an. Der hat richtig einen Gehäusedeckel gefressen. Seht ihr das? Also hier ist richtig so ein Abrieb. Da muss irgendwas drin gewesen sein. Und das kann dieses Stück, was auch immer. Also ich glaube, das Kugellager hat sogar blockiert und hier drin gedreht. Und hat natürlich das Aluminium weggedreht. Katastrophe, Leute. Richtig schlimm. Naja, auf jeden Fall wissen wir eins. Die Getriebeeingangswelle, die ist richtig kaputt. Und ja, da muss ich jetzt gucken, wie ich den Simmering abkriege. Da muss ich jetzt gucken, wie ich den Sägering abkriege, damit ich das Kugellager hier rausholen kann. Ja, Leute, okay, Welle rausgeholt. Hier natürlich Schaden festgestellt. Und ich merke hier in dieser Lagerschale sind natürlich Metallstücke drin, die wir idealerweise rausholen sollten. Geht aber nicht, weil das alles am Öl klebt. Deshalb nehmen wir einfach Bremsenreiniger und machen das alles sauber. Und wenn das alles sauber ist, dann lässt sich der ganze Schmutz viel besser und einfacher rausholen. Und hier ist ganz wichtig, dass wir diese großen Stücke rausholen, die hier drinnen klemmen. Und jetzt, oh Leute, ich merke auch dieses Kugellager, das ist schwergängig, also das klemmt hier. Guck mal. Da muss irgendwas drin sein. Also das Kugellager ist auch kaputt. Wo ich vorher gedacht habe, das ist in Ordnung. Guck mal, das hier klemmt auch. Irgendwas ist hier drin. Also das Kugellager muss auch neu. Ach, richtig schlimm. Katastrophe, Leute. Jetzt muss ich die hier noch. Also die hier in diesen Getriebegehäusedeckel. Die laufen jetzt super, jetzt gerade. Aber wir müssen trotzdem prüfen. Wisst ihr was? Wir machen eine komplette Revision. Wir machen alle Kugellager neu. So, einmal kurz zur Demonstration. Ich mache diese Welle hier drauf. Das ist einfach die Zwischenwelle. So, und wenn wir die hier drehen, die dreht schon gar nicht. Also die dreht hier einfach nur auf in der Lagerschale. Guck mal. Da. Hier blockiert die einfach. Ja, das Kugellager muss auch neu. Okay, gut, aber gut, dass wir das festgestellt haben, denn dann können wir nämlich alles neu machen. Ach ja, was ich jetzt vergessen habe, Leute. Also, warum das Kugellager kaputt gegangen ist, ist mir vorhin nicht aufgefallen. Und zwar, weil hier der
Ja, ihr seht, dass sein Auge ist hier von diesem Sägering einfach abgebrochen. Und dieses ist nämlich in das Kugellager reingekommen. Und aus diesem Grund ist nämlich das Kugellager kaputt gegangen. Und aus diesem Grund auch haben wir die Schabspuren dort im Getriebegehäuse. Also das Lager hat gar nicht blockiert. Ja, und das wird die Ursache für den gesamten Schaden gewesen sein. Die ganzen Späne haben sich natürlich auch im kompletten Lager, Gehäusedeckel verteilt und in den Kugellagern. Deshalb blockieren die auch teilweise sporadisch. Ich habe auch schon mal eine Zeichnung erstellt, wo welches Lager reinkommt, denn wir werden das gleich erstmal die Lager rausholen und dann reinmachen. Und dann macht es Sinn, hier sich so eine Zeichnung zu machen, wo welches Lager reinkommt. Ja, die Schraube hier, die muss natürlich auch noch, die habe ich schon mal gelöst. Achtung, Kugel mit Feder nicht verlieren. Das ist, damit die Schaltung auch schön arretiert. Das Ganze sieht dann so aus. Das macht hier Tock Tock, da ist eine Feder drin. Und das ist halt für diese Schaltkulisse, damit die Gänge schön klack klack reingehen. So, zum Rausmachen der Kugellager brauchen wir ein Spezialwerkzeug. Das wäre in diesem Fall dieses hier. Das ist so ein ganzes Sortiment. Und den Abzieher, man könnte es auch mit dem fliegenden Hammer machen, aber das machen wir bei den eingebauten Lagern mit dem fliegenden Hammer. Hier benutzen wir einfach den Abzieher. Das Werkzeug wird angesetzt. So, festziehen. Und dann kommt unser Gegenhalter. Und hier blockiert es auch zwischendurch, weil hier sind einfach auch Stücke und Dreck drin. Okay, dieses Lager, das saß ja komplett lose. Also hier braucht man gar nichts pressen. Der war echt komplett lose. Sehr, sehr ungewöhnlich, unschön. Mal gucken, ob das Geräusche macht. Ja, fühlt sich auch gut an, aber man merkt es so, wie da auch Späne und Stücke drin sind. Also dieses Lager ist auch kaputt, logisch. So, ich würde sagen, den Deckel jetzt einmal kurz reinigen und wir machen erstmal alle Lager rein. Das Gehäuse habe ich gereinigt. Als nächstes würde ich sagen, mache ich dieses hier rein, aber dafür mache ich das Gehäuse schön warm. So, das Gehäuse ist schön warm, also komplett, ungefähr 60 Grad hätte ich gesagt. Das können wir so lassen. Und jetzt schnell das Kugellager aus dem Gefrierfach holen. Und sowas macht man natürlich zu Hause, Leute, und suchen uns die 6204 raus. Und da ist sie, 6204. 6205. Ah, da war ich wieder zu langsam. Ist auch nicht tief genug reingegangen. Verdammt, ich werde es reinklopfen müssen. Ah.
schade, schade. Das war ja extrem locker. Gucken wir, ob wir das reinkriegen. Ja, das geht gut rein. Und jetzt probieren wir das nochmal. Das habe ich auch nochmal ins Gefrierfach gesteckt. Das Gehäuse ist immer noch heiß. Ja, auch dieses will nicht wirklich rein. Ja, ich werde diese reinziehen müssen. Schade, schade. Wäre super, aber kein Problem. Wir drücken das so rein. Ja, dann müssen wir mal gucken, dass wir das hier jetzt ein bisschen reingeklopft bekommen. So, und da hört man, dass es am Anschlag war oder am Anschlag ist. Und dann können wir jetzt dieses reinpressen. Da passt die Lagerschale genauso gut drauf. Und auch hier locker klopfen. Einmal links, vorne. Schön gleichmäßig. Und auch hier hört man, dass er am Anschlag ist. Das hört man einfach an diesem blechernen Geräusch. Es verändert sich und wir sind eigentlich fertig. Da kommt auch wieder das Werkzeug rein. Das ziehen wir mal gerade fest. Und das machen wir mit einem fliegenden Hammer. Ja, will nicht so raus, wie ich mir das gedacht habe. Also nehmen wir doch das Werkzeug, das normale zum Rausziehen. So, auch dieses Lager haben wir raus. Ich bin mir hundertprozentig sicher, hier kriegen wir das mit der Temperatur auch nicht rein. Also mit kalt und warm, aber wir werden es probieren. So, jetzt müssen wir noch gucken, dass wir das Ganze sauber kriegen. Schön mit Bremsenreiniger. Also Leute, ein bisschen laut. Ich versuche jetzt das Gehäuse so ein bisschen warm zu machen, aber es ist echt schwierig, weil das Gehäuse groß ist. Auf jeden Fall habe ich ein Kühlpack hier und da sind die Lager drin und die werden wir jetzt mal versuchen reinzumachen. Das ist hier so eine Fummelei, ne? Ja. Kugellager rausholen und versuchen reinzudrücken in einen Mal. Kühlpacks. So, dann wollen wir das erste Kugellager rausholen. Hoffen, dass es kalt genug ist. Und rein. Leute, könnt ihr vergessen. Jetzt machen wir direkt das zweite rein. Ich glaube, das wird nämlich nichts. Ne, die sitzen, also speziell hier sitzen die so stramm, die kriegt man echt nicht rein. Das ist ja schade. Da ist noch das dritte rein. Ne, das will auch nicht. Ach, das will auch nicht. Also Problem ist hier, wir müssen es wirklich jetzt mit einer Nuss reinschlagen.
So, das Lager ist drin. Ach ja, ein Elend. Das gleiche nochmal mit dem unteren Lager. Das obere Lager war gar nicht tief genug reingedrückt. Das ist auch wieder rausgefallen beim Hämmern. Ja, ich mache da so weiter. Ich hämmer die jetzt rein. Und wenn die drin sind, dann schalten wir wieder zu. Ja Leute, ich kann euch eins sagen. Das war nicht einfach. Das hat jetzt eine halbe Stunde gedauert, aber ich habe die reingekriegt, denn die Sache ist, man muss hier ganz einfach vorsichtig sein, ne? Nicht auf die Lagerinnenschale klopfen und so Zeugs, ne? Also hat ein bisschen gedauert, aber die Kugellager sind drin. Ja, wir können anfangen eigentlich das Getriebe wieder zusammenzusetzen. Heißt also Zahnräder. Das einzige oder die eine Sache, die ich jetzt noch mache, also hier sind bestimmt irgendwo Stücke drin und sowas, also das muss auf jeden Fall gründlich gereinigt werden, alles. Alles wird gründlich gereinigt mit Bremsenreiniger. Wenn ihr einen Waschtisch habt, macht das am Waschtisch. Ihr braucht auf jeden Fall viel Reinigungsmittel, um das Ganze hier sauber zu bekommen. Es sollten eigentlich keine Späne drin überbleiben. Und speziell das, was bei mir passiert ist, dass der eine Sägering abgerissen ist. Die Stücke, die hängen da irgendwo zwischen den Zahnrädern. Sauber machen und dann seid ihr auf der sicheren Seite und dann können wir es zusammensetzen. Ich mache das jetzt sauber und dann setzen wir das gleich zusammen. So, jetzt ist an der Zeit, das alles zusammenzustecken. Ist alles zusammengebaut und als erstes kommt der da rein. Die Sache ist hier kommt auch ein Sägering drauf, damit diese Welle nicht rausrutscht. Und der kommt hier drauf. Und ich habe jetzt schon gerade festgestellt, dass ich den rein tue. Und der blockiert hier an dieser Stelle. Also, was müssen wir hier machen? Ach, dreht sich das schön. Das ist einfach herrlich. Was müssen wir hier machen? Mit dem Stiel. Also geht nicht mit einem Hammer da dran, sondern mit einem Stiel. Und leicht draufklopfen. Wenn das nicht hilft, Stiel drauf und Hammer. So, der ist drauf. Das hat man gehört. Das hört man direkt an dem Geräusch. Oh, das ist schön. Wieder vernünftiges Lagerspiel. Und jetzt müssen wir von der anderen Seite den Sägering drauf machen. Also, wir haben etliche Sägeringe zur Auswahl. Und da müssen wir natürlich den richtigen wählen. Ich habe jetzt einen ausgesucht, der genau hier minimal zu klein ist. Also, ihr müsst schauen natürlich, dass ihr den richtigen raussucht. Und dann kommt er auf die Welle. So. Und dann wird er drauf gedrückt. Wichtig ist, Leute, aufpassen, dass er auch wirklich einrastet. Zack. Und da ist er drin. So, einmal nochmal so ein kurzer Check. Wir nehmen den Sägering und gucken, ob er auch ordentlich drauf sitzt. Bedeutet hier einmal schnappen. Und einmal gucken. Jo, das sitzt richtig drauf. Das sieht gut aus. Ja, so können wir das lassen. Und hoffen wir natürlich, dass der hier nicht kaputt geht. Als nächstes kommt der Wellendichtring drauf. Der Wellendichtring selbst, ich bin mir nicht sicher, ob der eingefettet wird oder so, aber ich habe auf jeden Fall so ein bisschen Fett hier von der Fetttube genommen. Mache hier was rein. Ich hätte ihn natürlich neu machen müssen. Ne? Wenn man das sowas schon macht, dann macht man so einen Dichtring natürlich mit neu. Aber ich habe natürlich nicht daran gedacht. Und deshalb mache ich das zusammen. Und sollte mal was sein, dann werde ich den einfach nochmal ersetzen. Es gibt schöne Werkzeuge für diese Dichtringe, um die abzuziehen, ohne dass man das Getriebe zerlegen muss oder so. So, das sitzt drauf.
und das fühlt sich gut an. Ach, guck mal, und das Spiel ist ganz anders als vorher, als ich dieses Kugellager, dieses hier neu gemacht habe. Da hat er viel mehr Spiel gehabt. Ich war der Meinung, das ist richtig so. Nein, war nicht richtig. Der ist jetzt richtig schön stramm. Und hier drauf mache ich auch nochmal so ein bisschen Fett, damit das Kugellager, was hier hinkommt, damit das auch ein bisschen gefettet ist. Dieses Kugellager wird auch gehalten von 2 Schrauben. Und wir sehen gerade eine Öffnung hier, das ist die eine hier. Und hier oben ist auch noch eine. Und da kommen die 2 Schrauben rein. Die werden festgeschraubt, damit das Kugellager auch nicht rausflutschen kann. Das war möglicherweise auch der Grund dafür, warum genau dieses Lager sehr locker im Gehäuse gesessen hat. So, alles fertig. Ach Leute, das fühlt sich alles so gut an. Ne? Auf jeden Fall müssen wir das Getriebe jetzt zusammensetzen. Also es gibt verschiedene Reihenfolgen, wie man das Getriebe zusammensetzt. Ich habe jetzt eine für euch. Ihr nehmt euch als erstes dieses Zahnrad. So, das wird hier drauf gesteckt. Zack. Und da haben wir schon mal die Verbindung zur Antriebswelle. Das ist hier die Antriebswelle. Und dann haben wir natürlich die Schalträder mit Losrädern und die Schaltkulisse. Die kommt hier so rein. Achtung, das hier ist lose und kann euch im Zweifelsfall kann es euch rausfallen. Ist nicht schlimm, Leute, ist mir schon rausgefallen. Also das kann man so rausholen und dann wieder reinstecken. Alles null Problemo. Ich mache das so, ich versuche es jetzt, dass wir es einfach zusammen reinstecken. Keine Angst hier. Worauf ihr achten müsst, ist diese Welle, die hier, die muss dort hinten direkt eingesteckt werden. Aber wenn ihr die jetzt schon einsteckt, dann kriegt ihr diesen nicht rein. Also Leute, ein Teufelskreis. Ihr müsst das wirklich hier schauen, dass ihr das zusammen angesetzt kriegt. Und jetzt zum Beispiel habe ich schon einen Gang angelegt, 2 Gänge, die nicht zueinander passen. Also das muss hier so ineinander gesteckt werden, damit das wirklich fluchtet. Und dann viel Erfolg. Das ist eine riesen Fummelarbeit, um das hier so zusammenzustecken. So, und ich kann nur eins sagen, Leute, hat super geklappt. Und hier schaltet ihr die Gänge. So, hier könnt ihr jetzt die Gänge schalten. Vorwärtsgang, Rückwärtsgang, Leerlauf. Also alles wird hier jetzt drüber geschaltet. So, wir haben jetzt irgendeinen Gang drin, ist egal. Und zum Abschluss kommt die Welle, das ist die Ausgangswelle. Hier kommt das Zahnrad drauf für die Kette. Und ganz wichtig ist, hier kommt diese Gleitscheibe mit drauf. Die wird hier so draufgelegt. Und wie kann man sich das merken? Also wir haben hier das Nadellager, das habe ich nicht ersetzt diesmal. Da kommt das vor. Und dieses wird hier drauf gesteckt. Und das ist der Ausgang. Und so wie wir sehen, haben wir gerade Leerlauf. Ich lege mal einen Gang rein. Oh, das ist echt nicht einfach. Um einen Gang einzulegen, müssen wir so ein bisschen das Getriebe bewegen. Und wenn ich das jetzt bewege, guckt, seht ihr, die ganzen anderen Zahnräder bewegen sich. So, jetzt legen wir einfach mal, jetzt haben wir Leerlauf. Jetzt können wir einfach schalten. Ja, das ist nicht einfach, weil das hier noch keine Führung hat vom äußeren Getriebegehäusedeckel. Und jetzt kommt aber noch die Schaltwelle drauf. Da ist ganz wichtig auf eine Sache, die wir achten müssen. Schwer zu erkennen, Leute, aber ich versuche euch das mal zu zeigen. Wir haben hier, ihr seht hier super diesen einen Punkt. Der eine Punkt ist ganz wichtig, und zwar haben wir hier auf dieser Welle zwei Punkte. 1, 2. Und wir müssen jetzt schauen, dass wir den hier einmal kurz rumschalten. Wir haben jetzt 2 Punkte. Und der eine Punkt, der hier ist, der muss genau zwischen den 2 Punkten sein. Bedeutet, wir gehen hier auf diese
Welle drauf und müssen den zwischen die beiden Punkte kriegen. Dann haben wir die richtige Position. Wenn ihr das nicht macht, dann habt ihr das Problem, dass ihr die Gänge einfach nicht geschaltet bekommt. Und ihr müsst auf eine Sache auch noch achten, also da, wo man den einstecken kann, dort hinten, das seht ihr gerade nicht. Und zwar ist hier eine Welle und der passt hier auch nur einmal drauf. So, und da haben wir den drauf. Also, hier haben wir die Grundeinstellung für die Schaltung. Und zwar, wenn wir die Schaltung jetzt einmal justieren, da könnt ihr ganz genau sehen, die 2 Punkte und der eine Punkt. Und die müssen an dieser Stelle ganz genau passen. Wenn die nicht passen, dann passt natürlich die Schaltung auch nicht. Und dann, ja, dann habt ihr ein Problem mit der Schaltung, beziehungsweise dann könnt ihr irgendeinen Gang nicht reinschalten, wenn das hier nicht genau so übereinstimmt. So, in diesem Fall ist es korrekt. Und macht euch keine Sorgen, wenn ihr jetzt an dieser Stelle keine Gänge schalten könnt. Ist ganz normal, weil dieser Gehäusedeckel mit den Kugellagern, die hier überall drauf kommen, der muss drauf sein. Erst dann, wenn das Spiel weg ist hier überall aus den ganzen Wellen, dann könnt ihr die Gänge durchschalten. Deshalb einmal testweise den Deckel drauf machen. Dann haben wir noch dieses Zahnrad. Das wird hier reingesteckt. Achtung, das geht recht schwierig hier in diese Welle rein. Das war auch schon vorher mit Loctite angesetzt und sowas. Also hier nehmt ihr einfach entweder Gummihammer oder haut mit einem Hammerstiel hier drauf. Das ist rausgefallen. Scheiße. Und dann kann der Gehäusedeckel drauf. Müssen wir schauen, dass wir erstmal den Innenleerlauf kriegen. Und dafür machen wir uns die Schaltwelle hier drauf. So, ich habe jetzt hier mal alle Gänge nacheinander durchgeschaltet. Rückwärtsgang. Und das funktioniert, Leute. Und dann haben wir hier D, N meine ich. Und dann gehen wir hoch auf D. Der ist auch drin. Und dann in die Untersetzung. Alles funktioniert. So, gut. Was wir jetzt machen müssen, ist einmal, ich schalte ihn am besten hier einmal auf N. Problem ist, weil der Deckel nicht fest ist das echt problematisch, den hier auf N zu schalten. So, jetzt ist er auf N. Jetzt können wir den hier abziehen. Neutralposition. Und den Deckel nochmal abziehen, weil wir müssen uns eine Dichtung da drauf bauen. Und am besten, mir war am liebsten, wenn der hier da drin bleiben würde. So. Und wir könnten uns den hier einfach mal so rausziehen. So. Ja, und dann haben wir den Deckel raus. Okay. Sitzt. Das nochmal gucken, dass das hier alles anständig sitzt. Also ich kann euch nur eins sagen, Leute. Der Deckel, wenn er nicht festgeschraubt ist und vor allem noch schlimmer, hier sind Passhülsen drauf. Ne? Die Passhülsen sind nicht ohne Grund da. Ich habe die jetzt natürlich nicht mit da drauf gehabt. Ihr habt echt Schaltprobleme, um das vorher mal zu prüfen, zu justieren und sowas. Ne? Also da die Passhülsen müssen eigentlich drauf. Ich habe die jetzt einfach mal abgelassen, weil mir macht es nichts aus, das jetzt 2, 3, 4, 5 Mal zu zerlegen, um euch natürlich im Video genau das zu erklären. In diesem Fall hatte ich die Passhülsen nicht drauf. Das war sehr anstrengend. Gut. Okay. Als nächstes benötigen wir eine neue Dichtung. Und die machen wir uns jetzt.
Neue Dichtung, Leute, logisch. Die machen wir uns natürlich selbst. Und das wäre wie folgt. Jo, und ich würde sagen, Leute, die Dichtung können wir direkt einmal anprobieren auf den Getriebegehäusedeckel. So, jetzt muss ich nur noch hier diese Teil hier ansetzen und dann wissen wir, ob es passt. So, Nummer 1, Nummer 2. Und ich kann nur eins sagen, Leute, also besser geht es nicht. Die Dichtung sieht echt richtig gut aus. Die können wir so einbauen. Mega. So, Leute, neue Dichtung drauf und ich würde sagen, wir können das Getriebegehäuse draufsetzen. Hier natürlich, wisst ihr, was ich machen würde? Also diese Ringe hier drauf. Weil das stört wirklich nur, wenn die Dichtung da drauf ist. Und dann macht es Sinn, die Dichtung vorher hier drauf zu setzen. Und dann fluppt das Ganze ein wenig einfacher. Passt hier häufig nicht, wegen dem Zahnrad. Das muss man so von Hand einmal bewegen. Und dann noch einmal drauf schieben. Und dann sollte es eigentlich passen. Hier nochmal hin und zurück drehen. Und dann nochmal. Also das Getriebe muss zwischendurch einfach mal so ein bisschen bewegt werden. Und dann passt es auch drauf. Schrauben rein. So, der Wellendichtring. Also auch hier, wenn ihr so eine Revision macht, macht ihr natürlich einen neuen Wellendichtring drauf. Ich habe natürlich Freude daran, wenn ich euch wieder ein YouTube-Video machen kann, wenn irgendwas nicht funktioniert. Ganz ehrlich, ich habe es einfach vergessen, diesen Dichtring mitzubestellen. So. Aber nichtsdestotrotz, Link dafür und für alles andere findet ihr in der Videobeschreibung. Ich würde sagen, wir können hier anfangen, die Schräubchen festzuziehen. Als erstes ganz wichtig, diese Schraube mit der Kugel, die habe ich schon vorhin erwähnt, mit der Feder, die kommt natürlich von unten rein. Die machen wir als erstes rein und dann kommen die Gehäuseschrauben rein. So, hier müsst ihr aufpassen. Wir haben hier einen, ja, so ein Pressring oder Sitzring. Der muss da drauf. Oder der muss natürlich hier drauf sein. Neue Dichtung verwenden. Ich habe die vor kurzem erst ersetzt. Ich verwende aus diesem Grund auch aktuell die alte Dichtung, weil die ist rein theoretisch oder die ist einfach vor, ich sage jetzt mal, weiß nicht, vor 50 Kilometern neu gekommen. Und Schrauben rein. Hier muss man aufpassen, es gibt verschiedene Längen und hier habe ich schon gemerkt, aha, okay, ihr müsst einfach schauen, dass ihr ungefähr, wenn ihr eine Schraube hier ansetzt, 8 Umdrehungen über habt,
zum Festziehen, sonst alles andere ist viel zu viel und dann kommt ihr nämlich mit dem Schraubenkopf oder mit der Schraubenspitze an den Anschlag. Hier einfach, entweder markiert ihr euch das vorher, wo welche Schraube reinkommt, oder mit dem besten Wissen anschrauben. Ich sage jetzt einfach mal so, wie ich gerade schon erwähnt habe, ungefähr 8 Umdrehungen braucht eine Schraube, bis sie die Zugfestigkeit erreicht hat. Und sollte eine Schraube zu weit rausschauen, dann ist sie einfach zu lang für ja, dieses Gewindestück. Und da sind wir auch schon soweit und können das Getriebeöl einfüllen. Welches Getriebeöl und wie viel Getriebeöl ihr reinbekommt, das entnimmt ihr den Büchern. Für die Triton Bayer 400R sind vorgesehen beim Getriebeölwechsel 600 Milliliter. Sollte das Getriebe offen sein und man lässt natürlich alles raus, so wie wir das jetzt gemacht haben, sind vorgesehen 700 Milliliter Füllmenge. Aber ich kann euch eins sagen, Leute, meiner Meinung nach ist das deutlich zu wenig. Oder nicht deutlich zu wenig, aber was soll hier passieren, wenn man ein bisschen mehr auffüllt? Es war... als ich das Teil gekauft habe, waren ungefähr, oder es waren 1 Liter drin. Und ich kann euch sagen, Leute, 75 für 90, 75 für 80 ist egal. Leute, 1 Liter ist nicht zu viel. Denn die Sache ist hier, wir haben hier keine Kolben, kein gar nichts. Es sind einfach nur Zahnräder, die sich drehen. Und das Öl, das, ja, fliegt einfach durch die Gegend. Wir haben hier eine Entlüftung. Diese Entlüftung, hier haben wir sogar diesen Entlüftungsschlauch, der wird hier dran angeschlossen. Wenn es zu viel Öl gibt, wenn es eine Ausdehnung gibt oder sowas, dann geht das über den Schlauch da nach oben ja, hier wird einfach kein Öldruck aufgebaut. Bedeutet, macht es so, wie euer Gewissen es euch macht es so, wie ihr es euch mit eurem Gewissen am besten vereinbaren könnt. Ihr könnt nach einem Ölwechsel von mir aus gerne 600 Milliliter reinmachen. Ich mache einfach ein bisschen mehr rein. In diesem Fall habe ich die komplette Flasche reingemacht. Und die komplette Flasche entspricht ganz einfach 1 Liter. Und ich finde, das ist völlig in Ordnung. So, ich check das gerade mal und stelle fest, wir sind im Leerlauf, bedeutet Schalthebel oben auf N, den hier unten dann entsprechend ansetzen, wenn wir auf N sind, und Schräubchen festziehen. Ritzelkern drauf. Nicht vergessen, Leute, ich habe es gerade sauber geputzt. Das wird nämlich drauf gemacht. Dieser Schutz, der kommt hier drauf und dann wird er hier leicht verdreht. So, die Kette selbst wird hier einfach durchgezogen und zusammengesteckt wird sie natürlich mit dem Verschluss, den wir vorher aufgemacht haben. Einfach verschließen, also wer das nicht kann, Leute, dann macht genau die Sache am besten gar nicht. Also, Kupplung festziehen, Schwung da festziehen. Wir kriegen hier 95 Newtonmeter und hier kriegen wir 45. Aber ich mache hier einfach mal 50 Newton, 100 Newtonmeter und dann passt das. Und Variodeckel drauf.
Tja Leute, läuft einfach klasse, super ruhig, super leise. Ich bin extrem begeistert, mega. Hat also richtig gut was gebracht. Ja klar, so viele Stücke wie da drin waren, war von auszugehen, dass es natürlich besser werden muss. Ja, ich bin sehr zufrieden. Auch super dicht, also das Getriebe super dicht gekriegt. Es war anfangs so ein bisschen am Süffen. Dann habe ich aber noch mal eine andere Dichtung reingemacht. Und die war dann Taco. Und einmal kurz zur Herangehensweise, auch wenn das manchmal nicht ganz so cool war, mit einem Hammer irgendwo draufkloppen oder mit der Ratschenverlängerung oder hey Leute, ich habe mir mit dem beholfen, was ich da hatte, Motor nicht ausgebaut, also finde ich, das war schon richtig geil, hat super geklappt und deshalb ja, wenn man das richtig macht, dann reicht es auch, wenn man es mit so einem kleinen, nicht mit Profi-Werkzeugen schafft, ne, sondern so wie ich das gemacht habe. Aber wie auch immer Leute, also es ist einfach, ich bin sehr froh, dass es gut geklappt hat, dass es doch ja, auch noch Spaß gemacht hat und ich hoffe, ich konnte euch natürlich ein paar gute Tipps mit auf den Weg geben. Wenn ihr natürlich etwas an eurem Dingen macht und dann müsst ihr nicht in die Werkstatt, Leute, macht selber. Wer so ein Teil fährt, der muss sowieso viel selber machen und deshalb wünsche ich euch dabei auch beim selbermachen viel Spaß. Ich hoffe, ich konnte euch dabei helfen und würde sagen, wir sehen uns demnächst auf YouTube, Leute. Tschüss, euer Schrauber.